Gedankenstroll. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Alter, du verdammte. Du kriegst hoffentlich eine Penalty über. Alter, der hat mein Head ausbrennt. Ich hab mich gespinnt. Salut zusammen und herzlich willkommen zur zweiten Folge von unserer F1 2018 Coop. Wir sind heute in Bahrain unterwegs und das mal hoffentlich ohne irgendwelche technischen Probleme von meiner Seite, sodass es mal ein bisschen faireres Wochenende ist. Der Castle ist natürlich auch wieder mit am Start und ich würde mal sagen, wir tun gar nicht lange um den heißen Brei reden und gehen schon mal weiter, oder? Let's go. Time is money, money is time. Genau. Bevor das Rennen losgeht, muss ich einfach noch zeichnen. Dann. So, also. Jetzt kannst du wieder loslegen, wenn du eine Anmoderation willst machen. Auf Armut. Alrighty, mighty. Wir sind jetzt im Qualifying, wir haben gerade unser Training absolviert. Ich würde mal sagen, kompetitiv sind wir mal. Im Training. Ob wir im Qualifying immer noch sind, das werden wir noch sehen. Ja, vor allem einfach wie KI jetzt wird fahren, das ist halt wieder so ein bisschen das Thema. Bro, dreimal super soft. Okay. Also, let's go. Logischerweise ist es trocken. Das ganze Wochenende. Musst auch erwähnen, oder? Es könnte ja auch sein, dass es in der Wüste draussen mal richtig schiffen. Ist nicht sogar das Jahr gewesen, wo es in Bahrain... Oder wo war das gewesen, wo es geschifft hat? Oder wo es Irgendwann ist mal in einem Test, habe ich gemeint. Ja, ich glaube, es war Bahrain gewesen. Einfach nicht den Norris machen jetzt, das ist wichtig. Schlechte Runde gewesen. Sehr, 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 wirklich sehr schlechte Runde gewesen. Not good, not so good. Ich habe Oversteer, Understeer, Slide to the left, Slide to the right. Ich habe wirklich alles drin gehabt. Und trotzdem setzt sich da 28 genau, als wäre es nichts. Also 27 ist brutal realistisch. Mit dem Auto jetzt so, wenn ich teilweise ein bisschen, ich habe das Gefühl, ich habe immer ein bisschen zu spät gebremst und bin dann halt, ja, in die Kurve rein, habe ich mehr reinbremsen, was es gekostet hat. Ja, ich sehe schon, wenn wir einen Mid-Season Change machen, du zu Red Bull zurück. Christian Horny hat mir ein gutes Angebot gemacht. Hat mir ein paar Bilder versprochen. Ja! Stell dir vor, hey, weißt du, da... Du stehst so auf OnlyFans, oder? So, ich bin getroffen, ich bin dabei. Komm zu mir. Oh. Okay, ich ab. So, let's go. Oh mein Gott, ich komme voll in den Verkehr rein. Bitte. Ja. Stroll, verpiss dich bitte. Danke, Stroll. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Sainz, Alter, du verdammte Hundesohn, du kriegst hoffentlich eine Penalty über. Alter, der hat mein Head ausbrennt. Ich hab mich gespinnt. Ich gehe jetzt gerade auf die Hotlap. Ja, Alter, was für ein dreckiger Bastard, Alter. Da kannst du dir nicht vorstellen, was jetzt das war. Der hat einfach abgebremst in der Bremszone und aber so hart, dass er mich gerade ausbremst hat, Mann. Was für ein dreckiger Wichser, Alter. So etwas macht mich hässlich. Mein Gott, ich habe anderthalb Zettel aus den ersten zwei Kurven rausgeholt. Ich bin richtig schnell dort rausgekommen. Alter, du Bastard, gell? Du hast Pole geholt. Booyah! Alter, mein Monitor will nicht mehr anlassen. Ah, jetzt. Ey, ich hätte so eine gute Zeit noch mal rausballern, Mann. Ey, also, ich auf 1,27 wäre ich safe auch gekommen. Ich habe einen Fehler gemacht, einen blöden, und ich dachte, nein, jetzt habe ich es weggeschossen. Ich bin am Anfang immer zuerst auf ERS 4 gefahren, weil ich gedacht habe, dass die Batterie ja sowieso nicht bis zum Schluss hebt. Aber es spielt gar keine Rolle. Also habe ich erst im letzten Versuch die Batterie auf 5 gesetzt. Oh, das mag schon eine Runde. Also, Nein, nicht der ganze. Es mag wirklich nicht der ganze. Ja, aber es macht mehr Sinn, wenn du sie voll hast immer. Ja, jetzt habe ich das auch wieder gelernt. Ah, that was close. Alter, jetzt 1, 2, jetzt sind wir jetzt wieder. Nein! Ich habe, glaube, Senderbahn nicht einfach im Fall, sag das. Ich kann das jetzt schon an. Ah, du Hund. Du Hund, Ich du glaub, machst sicher. Verstappen. Ich habe, glaube, wirklich Innenbahn. Macht der Max Mal Verstappen schauen. jetzt. Ich glaube. Ja, Innenbahn! So eine Ratte. Oh. One stop. Abräumen, aber so etwas von. Ich glaube, du gewünscht allein schon den Start, habe ich das Gefühl. Ja, mal schauen, Start ist. Also mal eigentlich, ich muss sagen, meine Stärke in diesen Games sind eigentlich Fast Lap, also Dings, Qualifying Lap und Starts. Da bin ich eigentlich schon nicht so schlecht. Aber ja. Ja, okay. Ob es hoffentlich faires Racing in Kurve 1. Hoffentlich. Ja, da hol ich schon am Start. Oh mein Gott, Hamilton, Alter! Alter Schwede! Oh, ich. Was ist das? Alter, Du leckst ein bisschen im Fall. Schon. Ja. Oh mein Gott, der Hamilton, ey, wie der dort zwischen ihnen geteift ist jetzt. Oh mein Gott. Wahrscheinlich Simrig. Ja, da fehlt der Kohle dafür, bin ich ganz ehrlich. Wenn ein bisschen mehr Geld reinfetzt, da in die ganzen Twitch-Subs. Ja, wirklich. Oh mein Gott, ich bin gefühlt mit der Softs mehr am Struggle, Super Softs mehr am Struggle als. Ja, das ist surprising gewesen, auf jeden Fall. Vom Hamilton. Ja. Der ist hure reingeteift. Hätte ich nicht erwartet von ihm. Also ja, ich muss ehrlich sagen, ich habe ihn nicht gesehen, wie er vom Start weggekommen ist. Also ich habe nur die Augen auf dich gerichtet. Ja. Ich habe nur auf mich konzentriert. Alter. Eben, die Dirty Air in diesem Game ist wirklich dirty, ich sag's, wie es ist. Aber du kannst ja eigentlich beruhigt sein, du weißt ja, mein Tireware ist eh Universum gross. Also unendlich. Ja, aber im Hamilton sind nicht. Was ist so? Ich habe jetzt schon 23% hinten. 18. Gut, das ist ja Qualifying-Reifen, gell? Battery charge is high. Let's increase ERS deployment to up the pace. Alter, jetzt sagt er, wir sollen noch mehr ERS Check your verbrauchen. MFD for a new strategy option. Was, nicht mehr mehr? Mal mehr. Ja, gell, hol mal den nicht vor, bremst mal ein. Dummy sich. Alter. Oh, ja. Hat er gefangen? Ja, ich bin nicht in die Wand. Es ist nur leicht. Copy. Ah, der scheiß Curb, ey, wirklich. Okay, we can take you this lap. Oh mein Gott, ja 40%, glaube ich, wenn ich es richtig gesehen habe. Ja gut, mit dem Spin sowieso. Was ist deine Gap zum Hamilton? 2, 3, konstant. Also er wird nicht grösser, er wird nicht kleiner. We're the last of the running cars. Okay, gap ahead is 16.1 seconds. They're on old super softs. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now. There are 10 laps to go. Gerade richtig unlucky sind, ich glaube, drei Autos zwischen ihm und mir. Is 9.4 seconds. Ja, ich hätte nicht gedacht, dass er so dived am Anfang im Fall dort. Der Hamilton wirklich nicht. Ich denke, ja, ich mache eigentlich den Move, aber der hat er es gemacht. Kenne ich gar nicht so seinen Fahrstil. Oh, hinter mir, gell? Okay, clear. Techniker würde ich fühlen. Wer ist das? Ist ein Renault. Ist es aber dreimal eingeblendet worden, dass mein Teammate in der Box ist? Okay. Alter, was hat denn der Sepp gemacht? Der ist 15. What the fuck? Also jetzt ist er hinter mir sogar. Alter, was hat der gemacht? Ich weiß nur, er ist mal auf der Minimap sehr weit hinter mir gewesen und hat das Gefühl, das ganze Feld aufgehalten. Voll, ja. Oh shit, stimmt, ich habe noch eine Verwarnung bekommen, weil ich eine Kollision hatte mit ihm. Ich weiss nicht, ob ich ihm einen Damage gemacht habe. Ferrari not back. Das ist immer noch geil, das ist schon das Auto, aber ich weiss nicht, wer es ist. Oh mein Gott, Ocon haltet gerade Hamilton hart auf. Go Esteban! Do your job! Wegen Hülkenberg kann ich nicht den Shot bekommen, den Hamilton können anzugreifen. Mann. Geil, mir ist DRS ist ausgefallen. Oh, scheiße. Über Max auch 20, 23 oder 22 in Spanien, wo er 100 Mal den Lol. Knopf gedrückt hat und nichts passiert ist. Kann 22 gewesen sein. Ich muss jetzt eigentlich recht vorsichtig fahren mit meinen Reifen. Aber P5. Das ist strong. Great comeback. Keep going. Ich wollte guten Fight haben in der Championship mit dir. All right, we expect these tyres to Okay, ich hol doch ein bisschen auf Danny. Aber nur zwei Zehntel. Our gap to the car in front is 3.2 seconds. Hast du dein DRS wieder eigentlich? Nein. Bist du überhaupt im DRS-Fenster? Nein. Knapp nicht. 2,8, ich hol auf. Und der Ricciardo holt, glaube ich, von Bottas auf, wenn ich es richtig sehe. Also, wenn es gut kommt und meine Reifen wirklich bis zum Schluss haben, und mit viel Glück, wenn es da vielleicht noch ein P3-Battle geben. Aber da muss wirklich viel passieren. Gap to car in front is 2.4 seconds. 2,4. Ich hole immer noch auf. Oh, Danny, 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 Danny. Komm, mach einen Fehler bitte. So wie in deiner Visa Cash App Racing Bull Karriere. Jo. Shots fired, Alter. Ich mag mich noch an einen Podcast erinnern, wo richtig nachgetrauert hast. Ja, jetzt gerade nicht. Oh mein Gott. Oh shit, ich habe wieder gespinnt. Nein. Aber nur so leicht andings, aber gut, ich habe keine Position verloren. Nur so leicht weggedreht in dieser schnellen rechts oben, gerade die Kurve rein, bin ich plötzlich quer gekommen. Don't do that, mate. Ja, meine Hinterreifen sind eben langsam halt durch, ich merk's. Zwei Runden noch, komm. Come on. Come on, mate. 43%. The gap to the car ahead is Ja, 9. gut, jetzt kann ich aber ERS Deployment kann ich auch abnehmen und Standard gemischt, dann kann ich eigentlich nur chillig fahren. Grosjean sollte eigentlich nicht so das Problem sein, denke ich jetzt einmal. Aber ich habe auch hart gepusht, muss ich ehrlich sagen, weißt du, um nochmal aufholen, aber wahrscheinlich ein bisschen Also zu viel gewesen. Grosjean hätte ich aber nicht überholt, oder? Nein. Ja, genug grosse Gap gehabt, weißt du, also ich habe mir den Fehler können erlauben, blöd gesagt. Okay, immerhin. Aber ich habe gepusht gehabt auf den Dings, weißt du, auf Ricciardo. The gap to the car behind is 2.2 seconds. Aber ich finde es doch noch speziell, Only one lap. Dass KI eigentlich im Training immer richtig schwach, also schwach, ja, schlecht oder schwach, wie je nachdem, wie es anschauen ist. Im Qualifying je nachdem eigentlich gut. Und im Rennen, im Trim sind sie eigentlich nicht schlecht, dunkt's mir. Our gap to the car in front Ja, is sie haben gut mit, vor allem ich kann auf Kampflinie fahren im Fall. Das ist easy interesting, was die KI doch hat. He had a dream to drive in Formula One. He had a dream to win in Formula One, and he's winning the Bahrain Grand Prix Alter. 2018. Ich hab gemeint, du bist am Verlieren. Dann hast du ihn geholt. Etwa vor 5 Runden. Ah, okay. Ich nicht wollte sagen, weil sonst ich habe das Gefühl, wenn ich dir das sage, dann machst du noch mehr Scheissdreck, weil du nachher dann wieder mehr. Aha, Hass nein. Habe ich mir kann das gedacht, sagen. nee. Ah, ich komme 50 hinten. Ah, schade, Let's Alter. Go! Sehr, sehr schade. Ja, der Levin hat recht. Echt gutes Comeback. Also, very good. Sind und Red Bull tut so viel für die Formel 1, da müssen Guck sie ihn an. einfach Der mit dem Schau, Schnauz. der Adrian ist auch dort Eine auf dem weitere Podium. Trophäe tritt die Reise nach Kiens an. Oh Mann. Der Adrian hat mir gerade ins Ohr geflüstert, dass ich das Bild von Christian Horner bekomme. Das Dankensbild. Ah, schau, da ist er schon! Oh, Scheiße, ey. Da muss Red Bull schauen, oder? Red Bull. Jetzt müsste ich das Red Bull noch haben. Habe ich leider keins gekauft. Eieieiei, that's the race. Ist krass im Fall. Der Hamilton ist im ersten Stint ja richtig gut gewesen. Und auf seinem Soft Stint hat er am Anfang seine Pace gehabt und auf einmal ist er eingebrochen. Okay. Einfach so. Also ich habe eben mit dem Sepp habe ich Kollision gehabt, ja. Habe ich da auch noch mal Kollision mit Vettel verursacht. Du hast eine mit dem Hamilton gehabt, hä? Das wird wahrscheinlich in der ersten Kurve gewesen sein, die er mich berührt hat. Oh lol, ich bin zweit! Aber es gibt keine Wiederholung. Das finde ich schade. Ich würde eben gerne wissen, wo ich ihn berührt habe oder wie ich ihn berührt habe, weil aus meiner Perspektive habe ich es einfach nicht gesehen. Da muss ich mit dem Hacking wie berührt haben. Also das Ding war eben gewesen, am Start, wo nach Turn 1 in Turn 2 rein, dort ist irgendeiner links von mir gewesen. Ich glaube, es war der Sepp gewesen, es ist möglich. Und der hätte mich fast drehen können, ich musste wieder auftun. Das hat mich schon so leicht reingezogen, dann musste ich wieder rüberziehen. Da habe ich verdammt Glück gehabt, dass ich nachher Es muss dort gewesen sein, weil dort, wo du dich weggedreht hast, der Sepp ist so weit weg gewesen, der kann gar nicht dich berührt haben. Nein, dort, wo ich mich weggedreht habe, ist auch, das war Curb gewesen, weißt du? Ja, das weiß ich schon, aber ich meine, weißt, falls du irgendwie zurückgekommen wärst und dort Kontakt gewesen wäre, aber das kann gar nicht sein. Das muss am Anfang Weird. gewesen sein. Ja, good race. Ja, I had fun. Das ist geil gewesen, ja. Wer hat eigentlich fast Lap noch gemacht? Der Luis hat sie gehabt. Ah. Trotzdem noch. Ich habe sie nicht mehr geholt. Nachdem ich ihn überholt habe und aus dem Fenster raus bin, bin ich so gechillt gefahren. Ich dachte, die Leute mich anbrennen, einfach schnell von ihm wegfahren, aus dem DRS raus. That's the way to go. Was haben wir noch? Grosjean, Perez, Vettel, Magnussen und Sainz. Kein Kommentar, dass es Sainz drunter ist. Alter, der Bastard, Mann. Weil der hat dich im ersten Rennen, hat er dich schon fast in die Wand reingedrückt und mich hat er im, mich in die Wand gedrückt. Und im Qualifying hat er mich ausbremst. Also, wenn Renault, weißt, wenn Renault schon scheiß Karren macht, dann soll es aber auch richtig hinten nachfahren und nicht die schnellen Fahrer ausbremsen, nur dass sie vielleicht eine bessere Chance haben. Das ist doch völlig behindert von dieser KI wieder, oder von diesen zwei Fahrern. Oder beziehungsweise vom Sainz hauptsächlich, der hat ja nicht gemacht. Ja, komm, schauen wir noch schnell die Standings an da. Ja, ich bin schon drauf. Ich bin jetzt auf Schon P5 drauf? vorgerutscht. In den Standings. Und ja, vor dem 17 Ricciardo, Fahrer. das ist auch gut. Hinter dem Sepp. Sepp hat auch gewonnen, darum hat er auch Big Points geholt, gell? Mhm. Und Hamilton hat einfach 1 und 1 2 gemacht, hey, jetzt. Nein, zweimal zwei hat er. Nein. Ja. Driver Championship, ja, sind wir close, hä? 2 Punkte Unterschied zwischen. Ja, Ferrari washed. Ferrari no more, Ja, no more back. aber schau jetzt, ey, das ist schon krass. Der ist das Rennen, im letzten Rennen habe ich nur P8, glaube ich, reingeholt, habe ich gemeint. Ja. Hast ja. Und jetzt hat er P8 reingeholt, der Sepp, und ich bin auf P5 und er hat dort aber gewonnen. Okay, ja. Aber er ist jetzt, haben wir beide wirklich ein schlechtes Rennen gehabt, wobei eben am Start. Ja, der Sepp muss sich selber an der Nase nehmen. Ich kann doch dort nicht einfach so gut reindrücken. Ich meine, er hat ja gar kein Anrecht gehabt. Ich bin ja vor ihm gewesen, weißt du, wie ich meine? Ja, gell, Mann, Sepp. Reiss dich mal am Riemen. Wirklich, ey. Huere Rookie, ey. Ah, Er hat auch geil. kein Bild von Christian Horner bekommen. Das war traurig gewesen. Da wollte ich reinstechen. Ei, ei, ei. Was Mal, ist das nächste? China. Ja, das ist jetzt eine Strecke, wo wir eigentlich in den neuen Games ist, sind wir relativ gut gelegen. Ich bin gespannt, wie sie da im 18 ist. Ich erwarte, dass du besser bist, weil China ist nie so mein Gebiet gewesen, um ehrlich zu sein. Ich finde eben Turn 1 finde ich richtig geil. Die langgezogene rechts. Es ist Wo mega zumacht. tricky. Ja, Ist aber ich mega finde sie eben tricky. noch recht geil. Aber ich bin gespannt. Also, mir liegt sie eigentlich noch relativ okay, ich sage jetzt mal. Ich werde jetzt sagen gut, weil sonst ist eigentlich es peinlich, wenn ich eigentlich richtig scheiße fahre. Musst immer vorausdenken. Ja, aber dann ist das dann von dieser heutigen Episode in F1 2018, der Coop Season. Und wir würden uns dann wieder in der nächsten Episode in China sehen. Und bis dahin wünschen wir euch schon mal ein schönes Tag. Ah ja, vergessen nicht das Video liken, teilen, abonnieren. Voll vergessen zu sagen. Perfekt. Kannst wieder die Abmoderation kannst du wieder selber machen, Simi. Wieder so verkackt. Egal. Und ja, dann sehen wir uns aber wieder im nächsten Rennen oder im nächsten Grand Prix. Und bis dahin wünschen wir euch ein schönes Tag. Macht's gut und ciao! Schönen zusammen.